Krieg bleibt immer gleich. Grüß dich zurück zu einer weiteren kleinen Baufolge hier am Leuchtturm. Wie du siehst, wir haben das letzte Mal ja diese wunderschönen Tiere beobachtet hier und da hinten steht ja bereits, wo ist er denn? Unser Rekrutierungsleitstrahl. Genau. So, da drehen wir wieder auf. Und ich hätte gesagt, warte mal kurz. Ach so, da ist ja nur eine Stufe. Da war ich wieder blind. Gut. Zwei Siedler haben wir. Jetzt werden wir mal das Essen vorbereiten. Wer bist denn du? Du bist ein gesiedelter Siedlungssiedler. Ja, was machst denn du, hä? Weißt was, du kümmerst dich jetzt mal ums Fressen. BZW, Essen. Essen, genau. Die müssen ja alle essen. Okay. Sehr gut. Weil nur ein glücklicher Siedler ist ein glücklicher Siedler, was? So. In der nächsten Aufnahme, wenn wir dann wieder Richtung Story et cetera gehen, marschieren wir dann in diese Richtung, Richtung Salem. Da haben wir, glaub ich, noch was zu tun. Und noch weiter hinauf. Genau, da ist auch noch etwas zu erledigen. Diesen Busch tun wir weg. Dich stellen wir hierher. Dann du, Madame, wenn du mir schon auf die Pelle rückst, darfst das da machen. Ja, warte mal, das tun wir da ins Eck. Ganz keck. Sicher. Dankeschön. Mei, ist das lieb, wenn die Siedler alle so gut drauf sind, das ist natürlich, ja, eh schon wissen. Ja, dann mal da ins Eck, ganz keck, haben wir gesagt. So, ruckzuck. Die Tür tun wir raus, den Hundenapf tun wir weg, das tun wir weg, das tun wir weg. Das tun wir weg, das tun wir weg, das tun wir weg. Das tun wir weg, das tun wir weg, das können wir nicht wegtun. Die Küche können wir dabei so lassen, wenn sie ist. Die Stühle und den Tisch tun wir weg, weil das schaut scheiße aus. Das lassen wir, das lassen wir. Das Licht lassen wir, den Regenschirmständer tun wir weg, den Schirmständer so, das tun wir weg, das tun wir weg. Diese Tür tun wir weg, die braucht keiner. Na, das Bett lassen wir. Das tun wir weg. Das tun wir weg. Plopp, plopp. Na, komm her da. Hosenscheißer. So. Und dann ma da noch ein Bett her, wenn sich das überhaupt vom Platz her ausgeht. Ui. So, wie gesagt, wieder pragmatische Siedlung aufgebaut. Und ich bin schon wieder zufrieden. Super. Na, ich bin ein Trottel. Muss ein bisschen anders vorgehen, hilft nix. Dann müssen wir uns was Eigenes basteln. So. Können wir da. Das können wir wegtun. Schaut ja gleich viel besser aus, hätt ich gesagt. Okay. Jetzt nimmt der das doch da weg. Warte mal, vielleicht könnten wir da was ankleben. Warte mal. Jetzt schau ich mal nur grad. Vielleicht. Na, da werren mer Gerüst brauchen. Ungefähr so, glaub i. Wart mal, dann tun mer des da uff d' Seit nochmal. Vielleicht. Des is so ungenau hoch, der Scheiß. Aber wart amal, da hammer ja was Kleineres. Wo war dann des jetzt? Na, des is ja so hoch. Wart amal. I glaub, da wer i missen uff der Seite da noch eins hersetzen. Wart amal. Genau, müssen mer jetzt a bissl mit Baugerüst arbeiten. Des hab i eh bis jetzt sehr selten gemacht. Dann kann mer des aa glei a bissl, ja, eh schon wissen. Dann hammer nämlich die Chance, dass mer, hoff i halt, des kleine Gerüst da draufhauen können irgendwie, wenn des geht. Wieso geht des net? Ah, Gott, du. Ja, haha. Es haut amal gar net hie, so wie i des will. Wieso? Wieso setzt der des da net uff? Dann müssen mer des so machen. I hoff, dass des jetzt funktioniert, so wie i mer des vorstell. Des schaut ja noch irgendwas aus, aber nein, komm. Sag, oder blockiert em da des Gebäude, ha? Dass des net so funktioniert, wie i mer des vorstell. Wart amal. Okay. Dann brauchen mer da a paar Böden. Einmal. Da musst du zum Schwammerl werden bei so einem Scheiß. So. Jetzt hab ich net gesagt, dass das da net ankleben will. Na. Also das is zeitenweis sehr kompliziert. Was hab ich mir jetzt gedacht? Da kommst auffa, genau. Komisch, aber das geht dann wieder, oder was? Also Spiel, du willst mich a bissel verarschen, oder? Aber a nur ganz minimalistisch. Wart einmal, haben wir da net so einen? Ach so, das kann ich so net machen. Ja, wo ich, kennen tu ich schon, weil's ich bin. So. Ja, sehr gut, weil dann könnt man nämlich da unten, da in das Eck da, die Betten drinnen lassen, dann is das da überdacht, weißt? Und was wir da dann weitermachen, weiß ich net. Keine Ahnung. Is mir jetzt eigentlich a relativ blunzen. Also Blunzengrößtel, gell? Wart einmal, wie viel Platz is denn da? Wenn die alle da auffakrollen, dann is gscheiter, ich setz da. Also nein, das kann ich net so machen. Ich müsst ja rein theoretisch, keine Ahnung. Super klasse. Und das alles nur, weil ich da oben das kurze Stickel überdachen wollt. Naja. Bist du deppert? Ja, dieses Mal werden wir in die Höhe gehen. Ja, super klasse. Der Gerüstturm nutzt mir an Scheiß, ehrlich gesagt. Da muss ma so was basteln. Toll. Und wie du vielleicht merkst, ich bin nicht zufrieden damit. Aber absolut net. Ich glaub, wir werden a zweite Bausession da einlegen. Mit einer hab ich das net geschafft, was ich wollt. Aber eigentlich könnten wir diese Gerüstrampe da wegtun. Dann bleibt das halt so, is ja scheißegal. Na, wart einmal. Jetzt weiß ich endlich, warum ich mit denen noch net so viel gemacht hab. Jetzt hab ich mir die Frage grad selber beantwortet. Das is noch... Das hackelt glei noch mehr ummetum wie der eigentliche Baumodus. Ja. Dann müssen wir das so dabei belassen, weißt du was? Und damit es für die Realisten unter euch perfekt. Genau, jetzt schaut es noch nix aus und erfüllt trotzdem seinen Zweck. Was? Genau. Also jetzt haben wir da ein Baugerüst ummetum stehen bei den Blödsinn und ja, eh schon wissen. Gut, als Nächstes. Alles, was jetzt gelb aufblinkt, tun wir weg. Das schaut so immens scheiße aus. Aber ist ja wurscht, wir haben da oben ein Dach drüber, übers Bett, über die Betten und das ist schon mal ganz gut. Genau. Die würden nur Wasser benötigen, eigentlich. Wo haben wir? Nein. Wasseraufbereiter industriell. Bissel Strom. Ja, ich glaub, wir werden da eine zweite Bausession einlegen, weil mit einer schaff ich das nicht. Und das geht sich mit einmal nicht aus, gell? Doch. Schön. Ja, ich weiß, dass das noch nix gleich schaut. So, wo ist die Stufen rauf? Da. Kannst du dir das vorstellen? Jetzt haben wir da, ich glaub, knappe 8 Tage ist jetzt dieser Spielstand schon alt. Und jetzt musst du dir vorstellen, es passiert irgendwas und der ganze Spielstand geht flöten. Ja, dann krieg ich aber einen Schreikrampf. Also, werden wir dann gleich mal speichern. Aha. Wieso will das jetzt nicht gehen, Spiel? Warte mal, vielleicht geht das so. Na, der hängt da durch, der Schas. Da müssen wir da ein Zwischending einbauen, hilft nix. Okay. Dann können wir ihm hier ein Lichtlein spenden oder auch zwei, je nachdem. Oh, voll geil. Wart mal, wie weit geht denn das? Okay, daher nemmer. Sehr geil. Okay, jetzt haben sie mehr Energie. Da werden wir uns später was einfallen lassen. Jetzt bräuchten wir nur Wart mal kurz. Ja, ein paar Minuten noch. Aber da muss ich liegen gehen. Na, wir werden das so machen. Wo haben wir Leitern? Da. Na, das lassen wir. Muss ich dann nur schauen, ob das eben den Boden abschließt, weißt? So. Ah, da brauchen wir die kleinen Böden. Für einen Abschluss, für einen gscheiten. Okay. Bist du ein neuer Siedler? Nö, du bist ein Siedler. Ja. Aber was mach ich mit dir, du Pflaume? Weißt was? Wie weit können wir denn da noch zurückgehen? So ungefähr. Da ist die Pridwen, genau. Verstehe. Sehr gut. Jetzt muss ich nur schauen, ob das da hinten, das ist brat genug eigentlich. Wir werden da noch eine Reihe kleiner Böden auslegen. Ist natürlich alles Auslegungssache, gell? Ja, da geht nix mehr, das war jetzt eh klar. Wurscht. Dann machen wir das so. Wart einmal. Wir haben ja sicher noch eine Möglichkeit. Und zwar. Geht sich das aus? Nein. Aber das geht sich aus. Shit, ich hätt dürfen die Böden da nicht rein tun. Entschuldigung, dass ich dir das so ins Ohr huste. Wände, wo san die Wände? Wände! Brauch Wände, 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 Wände. Lalalala. Na, des schaut jetzt scheiße aus. Wurscht, dann gehn ma nur bis da her. Passt ma. Dann könne ma nämlich da Un dann könne ma nämlich den Quargel da zumachen un können da noch weitere Betten herstellen, weißt? So. Ah, Scheißen. Perfekt. Un jetzt könne ma nämlich da anschließen, weißt? Rüstung. Waffen. Gastronomie. Boah. Und Kleidung vielleicht. Genau, das treibt das Charisma aa in die Höhen. So, bist du deppert, das is ganz schön teuer. Kurzer Augenblick. Wir benötigen hier noch etwas. Und natürlich müssen die an einen Arbeitsplatz aa kommen. So is es ja wieder net, gell? Das schaut doch scheiße aus. Aber da werden sie wieder aufgekommen, oder? Na gut, bei der KI glaub ich das net. Gut. Ja, da geht's nimmer. Was war das? Legen wir los! Ernsthaft? Wir brauchen mehr Schutz, ich weiß. Du oder ich. Und das wegen einer Blähfliege, was? Naja. Und wir bauen uns da eine Leiter, damit wir da immer wieder uffie können, wann was sein sollte, gell? So. Es ist jetzt nicht unbedingt der schönste Baustil, aber es ist pragmatisch. Perfekt. Und da können wir jetzt unsere Verteidigung, da können wir dann die Verteidigung aufbauen. Sehr geil. Hoppala. So da. Ja, weil da weiß ich nämlich, da vorne ist der Spawnpunkt für die Gegner. Perfekt. Jetzt haben wir aber erst vier Betten. Na, vielleicht kriegen wir die Bausession jetzt so weit fertig. Wir müssen eh in die Red Rocket und da müssen wir eh noch einmal her, die ganzen Siedler einteilen, weißt? Na, da brauchen wir normale Wände. Das geht sich vom Platz her nicht aus. Da machen wir zu. Vielleicht sind wir zu, ich weiß es nicht, keine Ahnung. So. Genau, dann haben wir da noch ein bissel mehr Platz, was weiß ich. Da können sie vorbeihuscheln und wenn's ist, könnte man ja da irgendwo das Essen weiter aufbauen. Mal schauen. Oder haben wir da? Ja, da haben wir sogar Platz für mehr Essen zum Aufstellen. Sehr geil. Das machen wir noch schnell. Ressourcen, Ressourcen. Ja, wo seid ihr denn? Ich würd sagen, die fünf Felder reichen, oder? Und wann nicht, dann mach ich halt mehr dazu, ist auch wurscht. Eigentlich ist es auch bescheuert. Eigentlich brauchst du von der Mutterbeere weniger, dafür von die anderen zwei jeweils, damit du auf das Verhältnis kommst, eins zu einem halben, ne? So, und wieder steht eine pragmatische Siedlung. Das ist schön. So, jetzt hauen mer da hinten noch schnell die Betten eini und den Rest machen mer dann das nächste Mal. BZW, das nächste Mal, je nachdem, wie sich die ganze Sache jetzt entwickelt im Laufe der Zeit, werden wir da Richtung Norden weiter spazieren, denn wir haben hier noch einiges zu erledigen in puncto Erkunden und Quests. Genau. Und da brauchen mer die Curie so weit, weißt, dass mer dann mit ihr abschließen können. Das ganze Debakel. So, und dann holen mer uns den Hancock. Ja, fast perfekt. Wie viele Betten haben mer denn? 13. Ja, da müssen mer später noch einen Platz schaffen. Und ich weiß auch schon, wo. Sehr gut, da können mer auch noch was aufbauen. Sehr geil. Die belassen mer so. Das belassen mer, die Reihen. Und da bauen mer dann weiter auf. Genau. Und zwar so ungefähr irgendwie. Ja, genau. Da haben mer seitlich noch die Wände dazu eini. So, wo kommen die Siedler jetzt auf? Da. Ja, ja, das dürften sie wohl finden, oder? Na ja, gut. Ich hab eh schon mal erwähnt, bei der KI bezweifle ich das mittlerweile schon ein bissel. So. Und da machen mer dann das nächste Mal. Na, wir hauen da. Na, das können mer jetzt noch schnell machen. Und zwar Betten. Sehr gut. Haben mer 20 Betten. Aber eigentlich könnten wir da noch eine Reih machen. Weil ich möcht gleich 25 Betten haben, dann haben mer nämlich später unsere Ruhe, weißt? So. Genau. Da haben mer jetzt da die Betten rein und beim Rest bin ich mir noch nicht sicher, was mer da machen. So, schau her. Na gut, schaut jetzt da aus wie bestellt und nicht angeholt. So. Ja, das schaut lieb aus. Das gfallt ma. Passt, wir belassen das jetzt ganz einmal so. Jetzt heißt's eigentlich nur mehr warten, bis die Siedler daherkrollen. Genau. Und während wir warten auf die Siedler, reisen wir zurück, legen alles an, holen die Power-Rüstung und spazieren da direkt in die Kinder des Atoms hinein. Genau. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal und ja, genau, brav bleiben. Baba.